Матюки, я думаю, це матюки. Я ж В книжці було 23 дражнилки. Всім привіт, рада вітати на каналі Німецька в куларах. Коли я майже рік тому приїхала в Німеччину, був страх просто почати говорити. Мені дуже допоміг бух клуб. Тобто, це клуб. Перших книжок, яку ми прочитали в бух-клубі, була ось ця книжка. Вона називається From Ender der Einsamkeit» від автора Бенедикт Уеллс. Взагалі книжка розповідає про дитинство головного героя, в якого є брат і сестра. І, як і всі діти, вони коли спілкуються, вони дуже часто когось обзивають один одного. Взагалі їхні описи один одного дуже цікаві. І в книжці було 23. Drasnilki. Namensnenungen. Also, los geht's. Äh, Die erste Drasnilka wird Petsä sein. Ich würde sagen. Petsä ist quasi, wenn jemand ähm, dem anderen verrät. Verrät? Ja, also quasi, wenn ähm, man etwas halt zusammen angestellt. Mhm. und ähm, jetzt hat man, also es ist irgendwas Schlimmes und man möchte es eigentlich nicht sagen und derjenige, der das, man verabredet sich, das nicht zu sagen. Aha. Ja. Und einer von beiden plaudert es aus, und dann ja. ist er die Pätze. Наступним ja. ja. словом буде «клюкшайся», «розумний». Це хоч і позитивне слово, але людина, яку так називають, не зовсім про неї äh, з позитивним контекстом це говорять. Ще можна сказати «бесервіса». Тобто «клюкшайся» – так, «клюкшайся» – негатив. Негатив? Але «бесервіса» – це може негатив бути, але Okay. Als Klugscheißer meint man eigentlich, wenn jemand dauernd Recht hat und man mag das nicht so. Mhm. Eigentlich will man das nicht wissen, aber man hört sich sagen, weiß ja stimmt. Ah, okay. Das das, ja. Um irgendwie Kontra zu geben, sagt man die Klugscheiße. Ah, okay. Und besser wissen ist ein neutrales Wort. Ще додам цікаве слово. Це теж трошки про ботаніків, такі люди, які дуже схиблені на якихось дрібницях. Німецькою мовою це буде лічильник горошин. грошин. Тобто той, хто такий схиблений на дрібницях, на правилах. wie ein Pfennigfuchser. wer, wer? na ja Erbsenzähler ist der, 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 der will es ganz genau Punkt und Komma mhm. und äh, das muss ganz genau sein also er der versucht es genau ähm, wie soll ich das erklären es also, muss hundertprozentig passen mhm. und ein Erbsenzähler der versucht äh, ja, alles ganz genau abzuarbeiten, wie die Erbse ja. zu zeigen quasi. Okay. <laughs> und deswegen sagt man so Erbsenzellen. Ja, und was ist noch ein Wort, äh, ähnliches, was du gesagt hast? Ein Pfennigfuchser. Ja, also quasi der wo... Das geht auch so um die gleiche Richtung. Also ein Pfennigfuchser ist jemand, der auf jeden, auf jeden Cent aufschaut. Mhm. Also quasi der ist auch sehr genau. Also wenn die Rechnung gezahlt wird, mhm. dann muss die genauso sein, wie da draufsteht. Kein, kein Trinkgeld, kein Nichts. Okay. <laughs> das muss so okay. ganz korrekt sein, ne? Mhm. Oder er schaut, äh, hier kostet es 5 Euro, und da kostet es äh, 4,20 Euro. Mhm. Ja, okay. <laughs> so, und ein Erbsenzähler ist auch, also er kann das kann auch in, in, in die Rechnung rein, also quasi in, in Buchhaltung gehen. Mhm. Also ins Geld, dass also die. Das Erbsen kann, kann man auch so eng als Geld sehen, quasi. Also die Erbsen zahlt, also quasi das Geld Ah, okay. weiter. Scherzbold. Du bist so ein Scherzbold. Auch kann man sagen Das ist nicht halt aus aber auch so ein Wort ist jemand, immer Spaß macht. Also immer ja, ist ähnlich. Ist sehr ähnlich, ja. Ein weiteres Wort, nicht aber der ist der so müde ist, ist Streber. Streber ist jemand, der, der immer der Beste sein möchte. Also quasi, wenn du in der Schule sehr gut sein willst, dann lernst du das. Ja. Und du strebst es. Also du strebst das wissen an, deswegen bist du der Streber. І взагалі його брат був трошки аутсайдером. Німецькою це Аусензайтер. Поїхали далі. Брат трошки виріс, і він вже став таким великим гігантом. Хюне. Він його почав називати Хюне. Гігант. Це ein großer ich Mensch, bin aber bin ein sehr mächtiger großer Mensch. Okay. Hühne. Hühne. -Gigant. Also Hühne würde ich 100%ig irgendwas Ein Krieger oder sowas. Also, ich würde es als positiv sehen, aber es ist eigentlich negativ gemeint. Also, es okay. ist ein bisschen komisch, weil ich, wenn jetzt ein, ein, ein Mann wie eine Hüne dasteht, dann würde man sagen, man weiß sofort, er ist mächtig, er ist groß und sowas, aber ähm, vielleicht eher etwas rückschrittlich. Also, nicht so vom. Коли брата був перехідний період, і він полюбляв одягатися в такі довгі шкіряні пальта. Я думаю, що цей період, цей час пам'ятають усі, і він його називав опудалом. Це в нас. Vogelscheuche! Um die Vögel abzuhalten, also, also man stellt etwas ja, auf, ja. was menschenähnlich ausschaut, ja. am besten sich nur ein bewegt, also, mhm. also im Wind oder so. Ne? Und dass wir so die Vögel verschrecken, dass die das, das Saat nicht essen, also das Saatgut halt. Ne? Ah, okay, ja. Und äh, wenn man jetzt, weil äh, Vogelscheuche sind ja meistens Stroh, Schaden, schaut nicht so gepflegt aus, mhm. meistens. Also quasi wollte erst vorgestrichen. Würde man jetzt jemanden benennen, äh, der jetzt nicht so sehr, nie so ja. gut aussieht, ja. nicht so gut aussieht, okay. genau. Und ja. halt quasi von der Statur her. Ich würde ich jetzt dann auch groß, aber mhm. halt lang, ja. lang und dünn. Im Allgemeinen war der Brat von mir ein Typ Sonderling, ein Divak. So. Sonderling. Wenn er irgendeine besondere Art hat, irgendwas zu machen, mm. aber es eigentlich ein wenig auf Ablehnung von den anderen Menschen, ja. dann sagt man Sonderling dazu. Also er macht etwas Spezielles, was aber eigentlich in der Gesellschaft nicht so gut geheißen wird. Also, Sonderling ist auch jemand, der eher einsam ist, allein. und hey nee, macht doch irgendwas was einfach nicht in, in, in die gesellschaft passt äh, besonders. Гіпотанік це в нас нерд з англійської мови nerd. Взагалі, німці дуже люблять брати англійські слова і їх вставляти в мову, типу окей, okay, whatever це навіть повсякденній мові серед німців дуже часто вживається. Тому і Botanik Nerd, ist Nerd. Ja, es passt ein bisschen zusammen. Aber ein Nerd ist eigentlich jemand, der am Computer arbeitet. Also meistens sind es ITler, die, die am PC arbeiten und irgendwo genau in dem in irgendwas drinstecken, aber die ganze Welt um sich herum vergessen. <laughs> Vielleicht die populärste Verbrecherin. Ich nicht sagen, dass sie aggressiv ist. Der Nar. Nar ist auch jemand, der witzig ist. Wenn wie ihn Spaß habe, ah. Aber nur ein Narren. Also Narren ich habe gesagt, wie er ist. Ähm, auf dem Hof. Also quasi auf der Burg. Mhm. Ich glaube es und Narren. Narren haben quasi den König unterhalten. Also sie haben Spaß. Ah für den König gemacht. Und das waren die Narren. Die Narren? Ja. Okay. Ein, ein, ein modernes Wort, oder wenn man das jetzt modern nimmt, du bist ein Narr, mhm. dann meint man eher damit, mhm. dass es wenn irgendwas irgendwas hast. Mhm. Also er, er will irgendwas machen. Und äh, das, was er macht, wird wahrscheinlich eher schlecht ausgehen. Mhm. Und dann sagt man, du bist ein Narr, darauf zu glauben, mhm. äh, dass dies und jenes passiert. Okay. А сам наш герой в молодших класах був ще той Забіяка. Шлегер Шлегер-забіяка. Звичайно, якщо ти не хочеш, щоб в школі про тебе подумали, що ти слабак, швехлінг, то треба бути трошки забіякою. Шлегер. Слабак швехлінг, а як ще сказати про когось, що він слабак? Weichei. Hier ein Warmduscher. Weichei-Warmduscher. Das sind so Sachen, wo, ähm, wenn jemand… Warmduscher ist eine Entzündung oder was Warmduscher? Ein anderes Wort dafür, ja. ja. Ja? Jemand, der warm duscht, was ja nicht schlimm ist. Aha. Aber wenn er kalt duschen würde, dann schreitet er halt Also deswegen ist Warmduschen, Beckenrandschwimmer <laughs> sowas. Also glaube, das sind die… Beckenrandschwimmer ist quasi auf Sicherheit gedacht, weil man Beckenrand schwimmt. Schwabendusche muss warm haben, Weichei. Ähm, ja, man zieht auf die Härte ab. Also was normal ist ein, Ei. ist ein hartes Ei. ist hartes Ei, gut. ist kräftig und so. Ein Weichei ist eher jemand, der keine Ahnung, wenn die Temperatur nicht passt oder man, man äh, beleicht ihn und der ist gleich Und man sagt ja, du bist so ein Weichei. Was ist los mit dir? Weich gelabert. Vierter Той, хто дуже багато говорить. І виходить, що в нас такий ну, пустослов. Той, хто дуже багато говорить, але при цьому нічого не робить. <поставлення> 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 Поїхали далі. Божевільний Ірзініге. А ще одна позитивна дражнилка. Я навіть не знаю, якщо вона позитивна чи дражнилка вона. Але наступним словом на Und das ist ein, eine mutige Person. Draufgänger ist eine mutige Person. Wenn jemand draufgängerisch ist, dann ist es auch eher, dass er nicht überlegt ist, mhm. sondern er ist jemand, der nach vorne prescht und das macht, einen ein Draufgänger. Ja. Aber eher nicht so überlegen, mhm. schnell etwas macht und mutig ist. Und so. also das ist eher so die Synonym-Miliführung. Das ist sehr interessant. Других половинок коханих, коли ми хочемо щось ніжне їм сказати Майшецхен і так далі. І ще вони кажуть Шнекхен, павличок. Ще одна тваринка, якою називають інших других половинок, також дуже люб'язно і люблячи, це маузебеа. Тобто, це мишка і це медвідь разом маузебеа. Я думаю, що такого, такої тваринки взагалі не існує. Mausebär. Also Schnäppchen ist eher etwas das ist da, für die, die, die Frau. Für die Frau. <laughs> ja, so wie Hase oder Schatz. Hase. Oder. Und ich weiß auch, dass äh, man benutzt auch Mausebär. Ja, das, ja das sind aber schöne Füße Namen, ja. ja. In der Ukraine man benutzt man dieses Wort, also dieses Tier, um jemanden zu beschreiben, der sehr langsam ist. Eine Schnecke. Ja. Ja, ja natürlich. Das hat ah. man auch, ja. А тепер, на противагу Равличку, ми скажемо щось дуже погане. Різен аж. Так, буквальний переклад: різен аж. Але ось так можна когось обізвати, і буде неприємно. Ну, а як ми знаємо, друга частина слова арш це дуба, але ще це ідіот. Якщо ти просто називаєш когось аж, то це ідіот. Поїхали далі. Хто у нас боягуз? Bojahus ist Feigling. Feigling. Bojahus. Es gibt noch ein sprachliches Wort, aber das ist nicht aus dem Buch. Angsthase. Das ist auch Bojahus. Angsthase. Uh, ja, Feigling ist jemand... Ja, das ja, passt eigentlich ganz gut. Also Feigling ist jemand, der Angst hat. Und Angsthase ist eigentlich... Wie heißt Feigling und Angsthase. Ja doch, das ist jetzt gleich. Also das eine... ist eine, Das ist eigentlich das Gleiche. Ja. Тепер у нас трошки жорсткувате слово. Міст Келл, ну ти наволич, міст Келл. Поводишся як дитина, кінцков, Кінцков. як дитина. А ще є таке е, слово Матусин синочок, Мюте Зонхен, Зюнхін, Муте Зенхін, Муте Зюнхін, тобто ти маленький синочок. Ein Kindskopf ist eher jemand, ähm, also erstens ist es jemand, der eher kindlich denkt, mhm. aber ein Kindskopf kann auch eher stur sein, weil Kinder sind ja eher wie Stur, also nicht so leicht zu händeln. Mhm. Und ein Kindskopf ist jemand, der, der immer für sich entscheidet und das durchzieht. Mhm. Ein Muttersöhnchen ist eher jemand, der sehr behütet aufgewachsen ist und immer in seinem Kokon drin ist, also in seiner ah. Hülle. Und, ähm, dann ist es so, dass er auch noch nichts anderes gesehen hat. Also, er zum Beispiel ähm, hat vielleicht auch weniger Kontakt mit, mit Frauen oder sowas. Und geht nicht so raus. Und er heult ihn lieber seine Mutter. Oder also, ist jemand, der ja nicht ganz so offen ist. Samachuki, ja Tag. Sehr koliko А це дуже комедне слово, хвойда, шлампе. З цим словом, дуже багато жартів є. І є в мене дуже маленька і коротка історія, як німці думали, що я кажу шлампе. Адже в мене є дитина, яка пішла в цьому році в школу. І в переліку речей, які потрібно було купити для школи, була шлампа мепхен. Тобто, це такий пенал, це такий пенал, який відкривається, і туди все накидуєш. І uh, він називається Шлампера Мепхен. Там десь буква Р є, і як не дивно, але німці її чують. І коли я казала, що мені потрібно «шлампермепхен», вони казали, що я кажу хвойда. Уважно з вимовою шлампе це в нас хвойда. Шлампера Мепхен, це в нас пенал для ручок. Сподіваюся, це було корисно та цікаво. Звичайно, ці слова не обов'язково використовувати в вашій мові. Але непогано їх знати і розрізняти, коли ви їх чуєте. Ми розбирали сьогодні слова із книжки From Ende der Einsamkeit» і ще трошки додала від себе. Сподіваюсь, це було корисно і вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, поставте лайк. Для мене це дуже важливо. Пишіть свої коментарі, задавайте питання. І дякую вам за увагу. До наступних зустрічей! Чус, чао! Або просто папа! -па.